Was war, wenn der Anzeigenmeister aus Bayern kommen dät, Alter? Was haben wir denn da? Ein Leberkassemmel. Wissen Sie schon, dass das gefährlich ist? Ein Leberkassemmel einfach so hinlegen, das geht nicht. Das schreiben wir sofort auf. Und dann klaps, jawohl. Genau so. Richtig, genau so, ja. Mir ist wichtig, wie die zusammengebaut ist. Sonst ist die Behinderung vollbracht. Ketchup. Das gibt's nicht. Das gibt auf alle Fälle 50 Euro Bußgeld. Das ist ja, das gibt's nicht. Das ist ja die Krönung da. Natürlich müssen wir noch nachmessen, wie dick die Leberkassemmel ist. 1,1 Zentimeter. Ein Leberkassemmel in Bayern hat Mindestpflicht 3 Zentimeter. Das ist eine Maß Bier. Steht einfach so seit einer halben Stunde umeinander. Das geht nicht. Oh, das gibt's nicht. Die ist aa net ganz eingeschenkt. Gibt's hier eine Linie. Bis dahin muss das Bier eingeschenkt sein. Das ist ganz